Sonntag, 14. Oktober 2018, ab 10 Uhr, Frühschoppen im Wirtshaus Stritzing mit Live-Musik und Gewinnspiel. Und Essen und Trinken zu Schmankerlpreisen. Alles darüber und noch viel mehr auf stritzing.at. Helten Motorshop GmbH, dein Spezialist für Offroad-Sport. Wir bieten unseren Kunden nur die beste Ware und eine ausführliche Beratung. Denn nur mit hoher Qualität kann man siegen oder einfach nur Spaß haben. auner-ooe.at. Sonnenbrillen, Sportbrillen, Skibrillen, Kindersonnenbrillen, Lesehilfen und Multifunktionstücher. Sam Eyewear GmbH steht für Avantgarde, Raffinesse und Innovation. sam-eyewear.com. Gasthaus Scheich in Wallern an der Trattnach. Dort, wo es die wahrscheinlich besten Back- und Brathändel des Universums gibt. Und einen modernen Saal für Feste und Feiern aller Art. scheich-wallern.at. Regionalmagazin in Donau-Hausruck. Diese Woche neu. Zuerst lesen wir das. regional-magazin.at. Samstag, 13. Oktober um 14 Uhr und um 20 Uhr. Peuerbacher Gstanzlsinger im Gasthof Ortelhof. Durch das Programm führt Walter Ecker. Alle Infos und Kartenvorverkauf unter ortelhof.com. Noch gibt es Restkarten. 8 Renntage, davon 7 bei Sonnenschein, einer bei Regen. Im Prinzip passt dieses Verhältnis ja 1a. Nur, dass der Regentag gerade auf den Finaltag der Oberösterreichischen Motocross-Landesmeisterschaft und des Oberösterreichischen Motocross Cup fällt, naja, das hätte sich Petrus etwas besser einteilen können. Aber wollen wir nicht unzufrieden sein, denn auch das Grande Finale in Österreichs beliebtester Hobby-Motocross-Rennserie beweist ein weiteres Mal. Sowohl Aktive als auch Fans lässt das Wetter ziemlich kalt. Ob 35 Grad wie in Lest oder nur 10 Grad wie im HSV Motocross Park in Untertrattbach, das Interesse an dieser spektakulären Motorsportart ist ungebrochen. Über 150 Fahrerinnen und Fahrer sowie weit über 500 Fans handeln nach dem Motto: Es gibt kein falsches Wetter, sondern nur die falsche Bekleidung. Ja, es war halt heute ein bisschen dreckig, wieder mal das erste Mal in den Jahr. Mal was anderes gegen die Staubsachen, was wir bis jetzt gehabt haben. Aber es waren reguläre Bedingungen, es waren schwierige Bedingungen. Und der Heeressportverein hat sich massiv bemüht, weil es hat bis um 12:30 hat es jetzt durchgehend geregnet gehabt. Gestern Nachmittag hat es noch gestaubt. Aber jetzt, es waren reguläre Bedingungen und anstrengend, aber anders zum Fahren. Ja, bei mir ist jetzt das 21. Mal und ich fahre immer gern, aber das haben wir schon bei Sonnenschein da ein Rennen gehabt und bei Läden und Schlamm, so wie jetzt auch. Aber mei, fürs Wetter kann keiner was, aber sie geben sich brutale Mühe. Die, von denen der Urbayer da spricht, sind die vielen ehrenamtlichen Weibleins und Männleins des HSV Wels, Zweigverein Motorsport. Was die an diesem Tag leisten, das ist beinahe unmenschlich. Aber so wie schon seit Jahren stellen sie ein Motorsportfest der Extraklasse auf die Beine. Besser gesagt, auf die schlammige Wiese und den aufgeweichten Parcours. Ja, selbst auf die gute Unterhaltung wird dann nicht vergessen. So spielt etwa der Musikverein Taufkirchen mit einer kleinen Abordnung zur Unterhaltung der Gäste im Festzelt auf. Dass es den Motocross-Freunden auch in Sachen Verpflegung an nichts fehlt. Dafür ist natürlich auch gesorgt. Knusprige Grillhändel, Bratwürstel, Bosner und natürlich Süßes wird den weit über 500 Motorsportfreunden zu Bier, Wein, Limo oder auch Kaffee kredenzt. Hunger und Durst, Fremdwörter bei dieser großartigen HSV-Veranstaltung. Ja, wir haben das 22. Rennen. Ich mache das seit 19 Jahren und heute das erste Mal, dass wir einen Ring gehabt haben. Aber die Fahrer haben das super gemeistert. Die Bedingungen haben sich jetzt wieder ein bisschen normalisiert. Zusammen haben wir wieder einen anderen Aufgabenbereich, aber das werden wir auch schaffen. Wir haben bis jetzt noch alles geschafft. Davon kann man mit Sicherheit ausgehen. Aber gerade dieser Zusammenhalt der Motorsportfreunde ist wohl auch der Grund, warum gerade in Zeiten wie diesen dem HSV Wels sehr viele zur Seite stehen.
Ja, da gibt es natürlich eine ganze Menge. Der Ernst Hölden mit seiner Veranstaltung mal als erstes genannt und dann natürlich örtliche Werbeträger, alle möglichen Unternehmer, die Brauerei, Ritterbrau müssen wir natürlich an der Stelle auch nennen, die uns immer sehr gerne unterstützt, die halt jetzt das Problem haben, dass das ganze dreckige Zeug zurückkriegen von uns. Dreck, der spielt natürlich auch an diesem Finaltag die Hauptrolle. Aber nochmals betont, alle Rennen finden unter absolut regulären Verhältnissen statt. So etwa in der oberösterreichischen Motocross-Landesmeisterschaftsklasse MX2. Wobei natürlich bei diesen erschwerten Bedingungen kleine Hopperlas erlaubt sind. Einer lässt sich auch von diesem Umstand nicht aus der Bahn, besser gesagt vom Sattel seiner KTM werfen. Christoph Zeintl vom Veranstalterverein HSV Wels KTM Zauner ist bei beiden Finalrennen eine Klasse für sich und sichert sich mit einem sehr komfortablen Vorsprung den Landesmeistertitel 2018 in dieser schnellen Klasse. Ja, danke. Also im Oberösterreich Cup und in der Landesmeisterschaft ist echt gut gelaufen. Ich habe immer konstant punkten können und habe es in Herzogsdorf schon entscheiden können, weil eben der Vorsprung schon groß genug war und jetzt kann ich heute super locker befreit fahren und macht Spaß. Ja. Neben Zeintl stehen als oberösterreichischer Vizelandesmeister Paul Neuhofer und als Dritter Michael Schweighofer am Stockerl. Mit einem sehr sanften Ruhekissen kommt auch Andreas Schmiedinger vom Team Heidelmeier Honda Schmiedinger zum Finale nach Taufkirchen. 35 Zähler beträgt sein Vorsprung auf Patrick Wimmer vor den beiden letzten Umläufen. Der Honda-Pilot lässt dann auch im Motocross-Sportpark in Untertratbach nichts mehr anbrennen und fixiert schon im ersten Lauf den Titel. In Hit 2 muss er seinem MX2-Landesmeisterkollegen Zeintl aber den Vortritt lassen. Naja, Profi bin ich mittlerweile nicht mehr. Ich war zwar Vize-Staatsmeister in der MX2-Klasse, aber das ist schon 2010 gewesen, ist also schon ein Echtel her. Und ja, ich freue mich, ist eine tolle Sache, ich habe da meinen Spaß. Ich muss Danke sagen ans Team Heidelmeier Honda Schmiedinger. Super Unterstützung und freut mich wirklich, dass das heuer so geklappt hat. Hinter Schmiedinger gibt's beinahe einen Zielfotoentscheid in Sachen Vizelandesmeister. Mit 2 ganz starken Läufen wandelt Michi Brammer einen 9-Punkte-Vorsprung von Patrick Wimmer in ein 3-Zähler-Guthaben für sich um. Der MSC Kronas Team Heldentreifer damit auf der 2, der MCC Behamberg-Pilot rutscht auf die 3 zurück. Damit jetzt zu den reinen Hobbyklassen des Oberösterreichischen Motocross Cup. Beginnen wir mit jenen, die schon ein paar Jährchen Motocross auf ihren Buckeln haben. Den Old Boys 40 Plus und den alten Herren 50 Plus. Wobei man denen ihre 4 oder 5 oder noch mehr Jahrzehnte bei Gott nicht ansieht. Was die grauen Panther da in den Schlamm zaubern, das kann sich mehr als nur sehen lassen. Am Ende hat bei den Jüngeren einer seine leicht verdreckte Nase vorne, der schon einige Motocross-Pokale in seinem Regal stehen hat. Ja, also ich habe mich gut vorbereitet auf die Saison und dann habe ich eigentlich ganz gut angefangen, habe dann in der Mitte ein bisschen nachgelassen, aber wenn gekämpft mit dem Martins Mario, der heute leider nicht da ist und Gott sei Dank jetzt einmal zum Abschluss nur einen Sieg und schauen wir, wie es im zweiten Lauf geht. Die Abwesenheit von Mario Martins nutzt übrigens neben dem Cupsieger noch einer gnadenlos aus. Allerdings ist es einer, dem man das von Herzen gönnt. Peter Paul Geishauser, das bayerische Motocross-Urgestein, überholt Martins noch und krönt nach seiner langen Verletzungspause die Comeback-Saison gleich mit Rang 2. Die Männer aus Bayern sind schon jahrelang sehr gern gesehene Gäste beim Oberösterreichischen Motocross Cup. Und so nebenbei sind die blau-weißen Jungs auch noch sauschnell unterwegs. So der Mann, dessen Siegergrinsen auch unter der Schlammkruste zu sehen ist. Ja, ich bin sehr zufrieden mit der Saison und mit ein wenig am Glück. Einen Lauf haben wir noch, kann ich dann noch wirklich Meister werden. Das war mein Ziel, jetzt bin ich 20 Jahre dabei, 4-mal Vizemeister und 6 oder 7-mal Dritter. Jetzt glaube ich, habe ich es endlich einmal geschafft, wenn ich Glück habe. Na, sagen's wir mal so. Sehr schnell fahren kann er, der sympathische Bayer. Beim Rechnen, das liegt aber wohl nur an der Anstrengung bei diesen Schlammbedingungen, gibt's noch Nachholbedarf. Denn natürlich steht er schon nach dem ersten Umlauf als Gesamtsieger fest.
Vor allen Dingen auch deshalb, weil sein schärfster Verfolger Karli Schmiedinger, der gerade erst seinen 60er gefeiert hat, krankheitsbedingt pausieren muss. Das kostet die oberösterreichische Motocross-Legende übrigens auch noch den Vizemeistertitel. Denn der Mr. Oberösterreich Cup Ernst Örni Helten fährt und sprengt mit 2 ganz starken Umläufen noch an Schmiedinger vorbei und darf sich als Ü50 Vize-Champ feiern lassen. Teilnehmermäßig auch in Taufkirchen, wieder sensationell stark besetzt, ist die Hobby MX2. Hier gibt's nach dem Qualify wieder eine Trennung in einen B- und in einen A-Lauf. Sensationell dabei aber auch, dass sich für die nur 20 Startplätze des A-Laufes gleich 2 Ladies qualifizieren. Mit dem Tages- und auch dem Gesamtsieg haben dann allerdings Helena Kraus und Linda Hinterberger mit den Tagesrängen 15 und 16 nichts zu tun. Die Jahreswertung 2018 liest sich in dieser Klasse nämlich so: Erster und damit Cupsieger Felix Neuhofer vom HSV Wels Team Helten, Zweiter Christian Schwarz vom ESC Eberschwang und Dritter Christoph Hintermüller vom MSC Steiertal. Ja, war ein super Jahr, hat mir voll taugt. Super, jedes Rennen hat mir eigentlich voll taugt. Jetzt da den Sieg in der Klasse taugt mir voll. Es war eigentlich immer super ins Fahren gekommen, aber man kann natürlich immer was verbessern und wenn man alle Rennen gewinnt, dann verbessert man sich auch. Die habe ich natürlich nicht alle gewonnen, aber trotzdem super happy und passt voll. Was steht nächstes Jahr im Programm? Ja, nächstes Jahr auf jeden Fall wieder ein Oberösterreich Cup, die 125er Klasse und vielleicht MX2 und auf jeden Fall auch eine 125er Klasse. Eine Klasse für sich ist in der Hobby MX1 ein Spross aus der PS-Großfamilie Eicher. Robert, der Sonnemann von MSV-Präsident Peter Eicher, kommt eigentlich als Tourist nach Taufkirchen. Der Yamaha-Fahrer steht schon vor dem Grande-Finale als Gesamtsieger in der Hobby MX1 fest und kann daher die Schwerstarbeit nach diesem Rennen recht locker kommentieren. Ich glaube, ja, heuer haben wir noch kein Dreckrennen gehabt, aber ich glaube, dass wir heute mal richtig alle in alle Klassen gefordert worden sind. Was ist das Schwierige dabei? Sitzen bleiben. Und immer sitzen geblieben heute? Heute haben wir es geschafft, oben sitzen bleiben. Ja. Hinter Eicher platzieren sich in der Hobby MX1 Simon Weninger vom MSC Kronast und Jürgen Kinz vom HSV Ried auf den Rängen 2 und 3. Damit, last but not least, zum jüngsten Kind des oberösterreichischen Motocross Cup, das sich schon in seiner ersten Saison prächtigst entwickelt hat. Die gemeinsame Klasse der Jugend 85 Kubikzentimeter und der 125er Zweitakt glänzt bei allen 8 Renntagen durch ein starkes Starterfeld und sehr spannende Rennen. In Taufkirchen holt sich HSV Wels Youngster Armin Orlinger den Tagessieg, sein Vereinskollege vom HSV Wels Team Helten Paul Neuhofer den Premieren-Gesamtsieg. War eine super Saison und ja, das letzte Rennen ein wenig verpatzt, aber Saisonsieg ist da und das passt. Ja, also es war wirklich eine gute Saison für mich. Ich habe so 2 Rennen auslassen müssen, weil wir Seitenmandel gerissen haben am Erzberg. Aber ja, jetzt ist es wieder voll gut gegangen. Heute war es zwar richtig schwarz am Fahren, aber ja, solange es dich nicht schmeißt, bist du vorne dabei. Orlinger wird übrigens hinter Neuhofer und Michael Weissmann Gesamtdritter in dieser neu geschaffenen Klasse. Erfreulich auch die Tatsache, dass sich der Motocross-Sport kaum Sorgen um den Nachwuchs machen muss. Man muss grundsätzlich sagen, Jugendliche ab 18 bis 25 jede Menge. In der jüngeren Klasse hängt es natürlich stark von den Eltern ab, die natürlich die Jugendlichen unterstützen durch Transport und Finanzierung. Rosen streut der 85er Tages- und auch Gesamtsieger Manuel Rohrbeck. Der Niederösterreicher holt sich den Cup vor Oliver Schmidt und Julian Brühwasser, dem Veranstalter. Trotzdem scheiß wie wieder heute ist das in Taufkirchen eine super Veranstaltung. Sie hat am Vormittag gut passt die Strecken, also ich habe es super empfunden und jetzt ist es natürlich optimal zum Fahren. Der junge und sehr sympathische Oberösterreich-Cup-Sieger vom UMTC Langenlois Team Rameis bringt auf den Punkt. Ein Top-Renntag, bestens organisiert vom HSV Wels. Und da passt diese erfreuliche Meldung in puncto HSV Motocross Sportpark Untertradbach natürlich perfekt dazu.
Ja, natürlich, da kann man sehr positive Mitteilungen geben. Also der Fortbestand von der Rennstrecken ist jetzt gesichert, die Verträge sind unterzeichnet und wir haben das Umwidmungsverfahren bereits eingeleitet und es schaut sehr gut aus, dass wir es heuer noch positiv abschließen können. Ja, glücklicherweise haben wir uns mit dem Grundstückseigentümer einigen können. Wir haben jetzt wieder auf 10 Jahre einen Pachtvertrag und wir haben glücklicherweise sogar die Strecken noch erweitern können. Wir haben jetzt noch eine Fläche dazugepachtet von einem anderen Grundstückseigentümer und wir werden hoffentlich, wenn alle Bescheide in Ordnung sind, nächstes Jahr im Frühling die Strecken erweitern können. Dem ist nichts mehr hinzuzufügen, außer dem großen Dank aller Motorsportfreunde an alle Beteiligten dieser sehr erfreulichen Sportgeschichte. Die Schlussworte überlassen wir aber dem Mr. Oberösterreich Cup, der mit seiner Susi, die elegant und charmant die Fäden im Hintergrund zieht, wieder einmal eine tolle Motocross-Saison auf die Räder gestellt hat. Hat man sich ein bisschen Gedanken über die nächste Saison gemacht? Sicher, weil immer nach dem Rennen ist vor der Saison und wir sind schon wieder Vorbereitung für nächstes Jahr. Es wird wieder 6 bis 8 Veranstaltungen geben. Recht viel ändern, glaube ich, braucht man nicht, weil es hat sich das bisherige System gut bewährt und sonst kann man nicht so viele Fahrer und ja, bewährtes sollte man nicht zu viel verändern. Aber es gibt ja noch einen Höhepunkt. Ja, das ist die Siegerehrung. Wir haben heuer am 10. November haben wir dann noch die große Siegerehrung, wo in den meisten Klassen die ersten 10 und wo es halt Top-Bewertung gibt, die ersten 5 nur Preise gibt. Es werden da über 70 Pokale ausgeben und jede Menge Preisgeld und so weiter. Also das ist das absolute Highlight und dann haben wir die Saison abgeschlossen und dann beginnt eigentlich schon im Vorfeld wieder die Arbeiten für die Saison 2019.